Time to get up. Erschter Tag bei MTV. Ladies and gentlemen, welcome to Singapore. Dann gehen wir mal zum Pool und zum Gym runter. So ein Tag muss ja richtig angefangen werden. Dann lege ich mal ein bisschen los mit Fitten. Und jetzt geh umziehen. Oh. Nicht zu lange. Nein, natürlich nicht. Und schon sind wir ready. Lord, don't leave me all by myself. So, ready to go. Mein erster Arbeitstag da in Singapore. I'm Max, and you are about to get mobbed. This is the moment we've been waiting for. It's the premiere of MTV's brand new show. Da bin ich wieder. Der erste Tag ist vorbei. Jetzt zeige ich euch hier beim Eindunkeln von der Nacht, wo man fein geht essen. Meistens hat sie in diesen Shoppingcenter unten super Essenstände, ganz, ganz billig. Das wäre die super, super schöne Aussicht. Momentan geht der Sonnenuntergang über die Skyline von Singapur. Ich zeige euch nämlich jetzt einmal mein Apartment, das ich jetzt habe für die ersten 1 bis 2 Monate, bis ich mein eigenes Apartment gefunden habe. Das möbliertes Apartment habe ich natürlich hier genommen. 17. Stockwerk. Was hat man da noch mehr? Tja, an dieser Stelle nimmt mein Tag, mein langer, ein Ende und ich bin out.